Du willst mit Bitcoin Trading schnell reich werden? Dann lass das lieber gleich sein. Die brutale Wahrheit ist nämlich, für die überwältigende Mehrheit ist Bitcoin Trading nichts anderes als der schnellste Weg, ihr Geld im größten und wildesten Casino der Welt zu verzocken. In diesem Video zeige ich dir, warum die wohl langweiligste Strategie, das einfache und sture Halten, für die meisten die sinnvollste ist. Und warum du selbst dann nicht blind auf Gurus hören solltest. Denn sie brechen meist im Nachgang ihre eigenen Regeln. Seien wir also mal ehrlich. Die Faszination des Tradings kann schon riesig sein. Du öffnest eine App, siehst blinkende Graphen und denkst dir, wenn ich hier kaufe und dort verkaufe, kann ich in wenigen Stunden ein Vermögen machen. Die sozialen Medien sind voll von Leuten, die angeblich genau das geschafft haben. Sie posten Screenshots von ihren Gewinnen, posieren von gemieteten Lamborghinis und verkaufen dir den Traum vom schnellen Geld. Doch, wie sieht die Realität für die meisten aus? Nun, ziemlich düster. Viele Studien und die Pflichtangaben von Brokern zeigen, dass typischerweise 70-80% der Konten von Privatanlegern, die mit Hebelprodukten handeln, Geld verlieren. Und man kann nur vermuten, dass diese Zahlen im Kryptomarkt, der nun 24/7 geöffnet ist und den Aktienmarkt wie einen ruhigen Badesee aussehen lässt, eher noch dramatischer ausfallen. Und warum ist das so? Warum scheitern denn so viele? Nun, erstens, die schiere Unvorhersehbarkeit. Klar, es gibt technische Analysen bei den Tradern aus alten Chartmustern, die Zukunft lesen wollen. Aber im Kryptomarkt sind solche Muster oft Makulatur. Ein einziger Tweet und eine neue Regulierung kann den Kurs um tausende Dollar in eine beliebige Richtung katapultieren. Deine perfekte, analysierte, bullische Flagge ist im Moment dann wertlos. Zweitens, die Emotionen. Trading ist ein psychologisches Minenfeld. Steigt der Kurs, packt dich die Fear of Missing Out, die Angst, etwas zu verpassen. Du kaufst panisch zu einem viel zu hohen Preis. Oft genau dann, wenn die Profis schon ihre Gewinne einsacken. Fällt der Kurs? Dann schlägt die Panik zu. Du verkaufst mit Verlust, nur um frustriert zuzusehen, wie der Markt sich wiederholt. Dieser Teufelskreis aus Gier und Angst ist der Hauptgrund, warum Kleinanleger systematisch teuer kaufen und billig verkaufen. Und dann kommt der größte Brandbeschleuniger, der Hebel. Viele Kryptobörsen locken dich mit Hebeltrading. Das heißt, du handelst mit geliehenem Geld und vervielfachst deine Position. Aus 100 Euro werden so mal eben 10.000 Euro Handelsvolumen. Das klingt verlockend, weil sich mögliche Gewinne verzehnfachen. Aber dasselbe gilt auch für Verluste. Eine kleine Kursbewegung in die falsche Richtung und dein gesamtes Kapital ist weg. Liquidiert. Das ist keine Investition. Das ist eine Wette auf verdammt schlechte Quoten und der schnellste Weg in den Ruin. Und Strategie. Und ja, es gibt professionelle Trader, die davon leben. Aber die sitzen nicht mit dem Handy auf der Couch. Das sind oft Leute mit quantitativem Hintergrund, die komplexe Algorithmen nutzen, bessere Daten haben und es vor allem als knallharten Vollzeitjob behandeln. Für uns Normalos ist der Versuch, den Markt auszutricksen, meist nur eine Illusion von Kontrolle. Wir malen Linien in Charts und glauben, wir hätten einen Informationsvorsprung. Dabei übersehen wir das große Ganze. So haben Studien für manche unregulierte Börsen gezeigt, dass ein erheblicher Teil des Handelsvolumens aus Wash-Trades bestehen kann, bei denen große Akteure quasi mit sich selbst handeln, um Aktivität vorzutäuschen. Wir kämpfen gegen Algorithmen, die in Millisekunden auf News reagieren. Wir sind die kleinen Fische in einem Ozean voller Wale.
Dieser ständige Kampf ist nicht nur riskant, er ist auch unglaublich anstrengend. Das ständige Starren auf dem Bildschirm, der enorme Stress, das ist kein Weg von Vermögensaufbau, sondern ein Rezept für Burnout. Dazu kommt ein psychologisches Problem. Anders als bei einer Aktie, wo du Bilanzen und Geschäftsmodelle analysieren könntest, wirft Bitcoin keinen Cashflow ab. Nach der klassischen Logik der Unternehmensbewertung hat er also keinen intrinsischen Wert, den man berechnen könnte. Das macht eine kurzfristige Preisvorhersage zu einem reinen Ratespiel. Was ist nun also die Alternative? Die Antwort ist so einfach, wie sie fast langweilig klingt. Kaufen und halten. In der Kryptoszene ist diese Strategie unter einem legendären Namen bekannt. HODL. Der Begriff entstand 2013 in einem Bitcoin-Forum, als sich ein sichtlich angetrunkener Nutzer während des Kurssturzes I am HODLing statt Holding vertippte. Er erklärte, er sei ein schlechter Trader und behalte seine Bitcoins deshalb einfach, egal was passiert. Aus diesem Tippfehler wurde eine Investmentphilosophie. Später wurde daraus das augenzwinkernde Akronym Hold on your dear life gemacht. Krall dich also um dein Leben lang daran fest. Die HODL-Strategie ist das genaue Gegenteil von Daytrading. Es geht nicht um kurzfristige Wetten, sondern um eine langfristige Überzeugung in die Technologie und die Idee von Bitcoin als digitalem Gold, dessen Menge auf 21 Millionen Stück begrenzt ist. Die Vorteile sind riesig. Erstens, es ist stressfrei. Du kaufst Bitcoin und musst dich danach im Grunde um nichts mehr kümmern. Du zoomst gedanklich raus und betrachtest den Start über Jahre, nicht über Stunden. Zweitens, eliminierst du die größte Fehlerquelle, deine eigenen Emotionen und den Versuch, den Markt zu timen. Die historische Performance von Bitcoin zeigt, dass Anleger, die einfach nur gehalten haben, in vielen Fällen besser gefahren sind als die Mehrheit derjenigen, die versucht haben, Tiefs zu kaufen und Hochs zu verkaufen. Drittens ist die Strategie für jeden zugänglich. Du holst keine teure Software und keinen komplexen Analysetool. Alles, was du brauchst, ist Überzeugung und Geduld. Viele kombinieren HODL mit Dollar Cost Averaging, DCA. Kaufen also regelmäßig für einen festen Betrag. So glätten sie den Einstiegspreis und das über die Zeit und reduzieren also das Risiko, alles zu einem ungünstigsten Zeitpunkt zu kaufen. Man könnte jetzt natürlich einwenden, wenn HODL so überlegen ist, warum machen das nicht alle? Nun, und hier wird es interessant. Denn selbst die größten Ikonen der HODL-Bewegung scheinen ihre eigenen Dogmen zu überdenken. Denn niemand verkörpert das Niemals Verkaufen, diese Philosophie, so sehr wie Michael Saylor. Sein Unternehmen, das nach der Umbenennung 2025 nun Strategy heißt, hat riesige Mengen Bitcoin angehäuft und wurde zum größten börsennotierten Inhaber. Saylors Mantra war immer klar. Bitcoin ist der beste Wertspeicher. Man verkauft ihn niemals. Doch nun, im Mai 2026, gab es eine bemerkenswerte Wende. In einem Earnings Call deutete Saylor an, dass Strategy möglicherweise Bitcoin verkaufen könnte, um Dividenden zu zahlen. Seine genauen Worte waren: Wir werden wahrscheinlich etwas Bitcoin verkaufen, um eine Dividende zu zahlen. Nur um den Markt zu impfen und die Botschaft zu senden, dass wir es getan haben. Er beschrieb ein Modell, bei dem man Bitcoin mit Kredit kauft, indem es im Wert steigen lässt und dann einen Teil verkauft, um Verpflichtungen zu erfüllen. Es war ein klarer Bruch mit seinem eisernen Never-Sell-Narrativ. Was ist da also los? Hat der Hohepriester des HODLen seinen Glauben verloren? Nein, die Realität ist
deutlich komplexer. Wir müssen zwischen der Strategie eines Privatanlegers und der eines börsennotierten Milliardenunternehmens unterscheiden. Strategy hat Verpflichtungen gegenüber Aktionären und Gläubigern. Die Andeutung war auch ein strategischer Schachzug, um den Märkten zu signalisieren, wir sind handlungsfähig. Für uns Privatanleger ist es eine wichtige Lektion. Folge niemandem blind. Weder den Trading-Gurus auf Instagram noch den Hodl-Ikonen wie Michael Saylor. Seine Realität als CEO ist nicht deine. Die Tatsache, dass sein Unternehmen über Verkäufe nachdenkt, ändert nichts daran, dass die Hodl-Strategie für einen normalen Langfristinvestor die vernünftigere Wahl ist. Es ist ein Plädoyer für rationales, eigenständiges Denken. Also, was ist nun das Fazit? Für die allermeisten von uns ist Bitcoin-Trading ein Spiel, das man nicht gewinnen kann. Es ist ein hochriskanter, stressiger Kampf gegen Profis und Algorithmen, den die meisten am Ende nur verlieren können. Der vernünftigste, bewährte Weg, an dem der Wertentwicklung von Bitcoin teilzuhaben, ist diese Hodl-Strategie. Sie verwandelt die Volatilität von Bitcoin von einer Gefahr in eine Chance, langfristig Vermögen aufzubauen. Sie erfordert keine übermenschlichen Fähigkeiten, sondern nur Überzeugung und Geduld. Vergiss den Traum vom schnellen Geld über Nacht. Echter Vermögensaufbau ist ein Marathon, kein Sprint. Und jetzt möchte ich gern eure Meinung wissen. Seid ihr noch Trader oder schon Hodler? Oder vielleicht eine Mischung? Schreibt mir eure Erfahrungen in die Kommentare und lasst uns gern diskutieren. Und wenn euch dieses Video gefallen hat, gebt es einen Daumen nach oben und abonniert den Kanal. Und damit vielen Dank und bis zum nächsten Mal auf diesem Kanal.